Dann willkommen zur vierten Folge Interview mit einem Imker. Ich habe heute zu Gast Undine Westphal. Undine ich habe im Interview gelesen mit dem Bienenjournal, glaube ich, dass du deinen eigenen Job kreiert hast, deine Ja, eigene Jobbeschreibung. Und wir hatten besprochen, alle Interviewpartner, die wir vorher hatten, haben immer gesagt, sie würden gerne irgendwann mal mit Imkerei oder mit Bienen Geld verdienen. Und du verdienst Geld mit Bienen. Und mhm. darüber würde ich gerne heute mit dir sprechen. Okay, gerne. Hallo. Magst du uns kurz erzählen, wie du angefangen hast zu imkern, wie du dazu gekommen bist, ein bisschen, wer du bist? Die Imkerei begleitet mich im Prinzip schon mein ganzes Leben. Also ich habe in der Familie zum Beispiel einen Onkel und der Onkel ist Pastor gewesen und der Pastor hatte seine Bienen passenderweise auf dem Friedhof stehen. Und jedes Mal, wenn ich da war, war ich logischerweise auf dem Friedhof und nicht da, wo ich hingehörte, auf dem Familienfest. Mich hat das von jeher fasziniert, wobei ich hatte eigentlich mit dem Honig überhaupt nichts am Hut. Also Honig ist okay, aber es ist irgendwie süß, klebrig, aber mich haben eher diese Insekten fasziniert, muss ich ganz ehrlich sagen. Und ich sage ja, also ich konnte mir mein Leben von Anfang an nicht ohne Bienen vorstellen, so ist es auch heute nicht, noch, aber es ist eine völlig andere Form der Imkerverrücktheit, um das einfach so zu sagen. Also ich stehe im Prinzip tatsächlich für das Insekt und nicht für das, was damit gewonnen wird oder was vermarktet wird. Kann ich auch, mache ich auch, gehört auch dazu. Ich bilde aus, von daher muss ich das auch können. Aber ich habe das große Glück, ich darf eine ganz andere Linie verfolgen, weil ich bin immer wieder mit in der Forschung involviert. Ich interessiere mich wahnsinnig für Wissenschaft. Ich mache ganz viele tolle Projekte mit Schülern, kleine, große, dicke, dünne. Also das ist einfach mein Ding. Super. Und du, du unterrichtest an Schulen. Mhm. Sagst, du bist, oh, warte, ich habe es mir aufgeschrieben. Dein Beruf nennt sich Schulimkerin, den du geschaffen hast. Das Genau. heißt, du erstellst Unterrichtsmaterialien, Mhm. du unterrichtest die Schüler, du unterrichtest, habe ich gesehen, auch bis zur 13. Klasse. Also Mhm. ist das Ja. dann Bienenbiologie oder wie muss ich mir das vorstellen? Wir haben ja 7 Jahre lang an der Stadtteilschule haben wir einen Wahlpflichtkurs gehabt, Biene. Das ist die Wahlpflichtlinie 2 gewesen dort und das geht in den Bereich der Praxis auch mit rein. Das heißt also, der sollte geschaffen werden für Kinder, die eben auch praktisch arbeiten möchten, ist aber unterrichtsverpflichtend gewesen. Mhm. Das heißt also, ich hatte 2 Jahre lang Zeit, so ein Kurs läuft 2 Jahre, das ist 7., 8. Klasse gewesen. Und die sind natürlich in der Zeit zum Imker ausgebildet worden. Und wir haben eben innerhalb der ganzen 2 Jahre unendlich viel Zeit gehabt, uns um andere Sachen auch noch zu kümmern, verschiedene Mhm. Beutenformen und. Also mit viel Messungen, viel Datenerfassung. Das war total hochinteressant. Und an derselben Schule bin ich dann von den einzelnen Lehrern zu bestimmten Themen in die Biologie eingeladen worden, um dann dort Unterrichtsstunden zu geben. Also Cool. wir wussten, es war genehmigt vom Haus, also sprich von der Schulleitung. Und dementsprechend konnte ich quasi direkt dort intern gebucht werden. Und dann bin ich bis zur Oberstufe begleitend dort im Unterricht erschienen und wir haben auch verschiedene Einzelsektoren erarbeitet. Es gibt ja auch durchaus Schüler, die dann mal zu Jugendforsch gegangen sind oder aber eben wirklich große Arbeiten fertigstellen mussten, auch über Biene, auch über einzelne sehr interessante Themen. Und von daher bin ich da immer als Unterstützung mit vor Ort gewesen. Wahnsinn. Das ist cool. Ich habe in dem Podcast, wo du bei bienenpodcast.at mal zu Gast warst, gehört, das nennt sich Experte im Unterricht. Ähm, Das war im Prinzip der Anfang. Ich habe ja ganz mhm, früh angefangen, auch in Schulen mitzuarbeiten. Und in der Hamburger Schulreform haben sie mal so ein extra Teil geschaffen, also ein kleiner Aspekt. Und das nennt sich tatsächlich Experte im Unterricht. mhm, Du musst ja irgendwie eine Genehmigung haben, dort unterrichten zu genau. dürfen. Das geht nicht nur über die Grundbildung oder über die Ausbildung, Studium und so weiter und so fort, sondern den Hamburger Schulen ist es tatsächlich freigestellt, dass sie Experten mit in den Unterricht einladen dürfen, aus der Wirtschaft, aus der Wissenschaft, wie auch immer.
Und dann darfst du dort tatsächlich unterrichten, ohne eventuell Pädagoge zu sein. Also es ist hochspannend und wirst auch direkt, also auf Honorarbasis, dann von den Schulen bezahlt. Also das ist Ähm, ganz klar geregelt. Das wäre meine nächste Frage gewesen. Wie läuft sowas steuerlich? Bist du Freiberuflerin dann und Ich bin Freiberufler, ja. okay. So, das Ich bin heißt, du wirst Freiberufler. pro Stunde bezahlt oder Genau. mhm, Genau, genau. Ich werde ganz knallhart pro Stunde bezahlt, wobei die Hamburger Schulbehörde da völlig freizügig ist. Das heißt, jedem Schulleiter obliegt das selber über seine freien Gelder zu verfügen und dementsprechend, du musst dich halt gut verkaufen, wie überall anders auch. mhm, Und im Prinzip, es geht pro Dreiviertelstunde, ich glaube, bei 16,50 € los und geht mit Lehrauftrag in der Oberstufe, also bis 35 €, glaube ich, für eine Dreiviertelstunde. Das ist so ungefähr die Basis, mit denen die arbeiten. Und ja. ansonsten ist alles Verhandlungssache. Wow. Hätte ich mir schwieriger vorgestellt, dass man sowas macht, aber wenn's sowas weißt du, ob sowas auch in anderen Bundesländern gibt oder ist das 'ne Hamburger Das ist eine Hamburgensie mhm, tatsächlich. Aber du kommst über, vor allen Dingen über geschlossene Projekte, kommst du leicht in die Schulen von anderen Bundesländern. Das ist nicht schwer. mhm, Du musst im Prinzip, du musst dich vorstellen, du musst eine Idee haben, musst an die Schulleitung rangehen. Und im Gegensatz zu Hamburg werden solche Projekte in anderen Bundesländern auch sehr stark gefördert geldlich. Das haben wir hier in Hamburg leider überhaupt nicht. okay. Ich habe ganz oft zwischen den Zeilen bei dir gelesen, wenn ich also jetzt, ne, im Vorwege mal geguckt, was du alles in letzter Zeit veröffentlicht hast und so. Da steht ganz oft liest man zwischen den Zeilen, dass du sehr viel Eigeninitiative hast und auf Leute zugehst und sagst: „Hier habe ich ein Buch geschrieben, könnt ihr das bitte mal euch angucken und dazu was sagen, oder schreiben?“ Und jetzt sagst du, da geht man dann einfach hin und sagt: „Ich habe eine Idee, könnt ihr euch das vorstellen?“ Bist du so ein Typ? Hilft das, wenn man mit sowas Geld verdienen möchte? Ja, Ja. wenn du was werden willst, dann musst du mit der Tür ins Haus fallen. Das ist einfach so. Ja. Du musst eine gewisse Frechheit besitzen. Du darfst das erste Nein nicht akzeptieren. Du musst es hinterfragen. Mhm. Du brauchst ein absolut sicheres Auftreten, auch bei totaler Ahnungslosigkeit. Und also brüsk gesagt, so ein bisschen Rampensau, das hilft. Ja. Okay, schön. Super. Lass uns mal über das sprechen, was hinter dir im Regal steht. Du hast schon einige Bücher geschrieben. Ja, Kannst du uns ein bisschen mitnehmen? Ich habe gestern zum Beispiel habe ich 'n Video gesehen von Randy Oliver, ne, auch eine Größe in der Imkerei. Der zeigte so eine lustige Kurve und sagte, wenn man mit der Imkerei startet, dann geht das ganz, ganz steil nach oben, die Lernkurve, und da oben denkt man dann so: „Jetzt ist es der Zeit, dass ich ein Buch schreibe und einen Blog eröffne und Leuten erkläre, wie sie zu imkern haben“, und dann verliert man im ersten Jahr die Hälfte seiner Völker und dann fängt man unten an und lernt vernünftig. Ähm, wie sehr schön. ja, Ich wie kann, funkt wie ich kann wa tatsächlich, ich kann eine Geschichte zu meinem allerersten Buch erzählen. Ich habe es ganz anders aufgezogen. Also ja, ich habe nimm uns hier, mal mit. Wie fängt man genau, an, wenn also man 'ne Idee hat? ich habe das allererste, die Schulimkerei. Und das ist logischerweise entstanden, das war damals eine Marktlücke. Also vor 2008 gab es diese Idee nicht und es gab auch diese Möglichkeiten nicht, das in die Schule mit reinzuziehen, mit allen Dingen, die dazugehören. Und ich habe damit 2008 angefangen und habe es recht groß aufgebaut. Also da muss ich dir absolut recht geben, die richtig Bekloppten, also die fangen gleich oben an und schauen dann, was da oben noch an Luft ist. Mhm, Ich habe den großen Vorteil gehabt, also ich bin nicht auf die Nase gefallen, sondern ich konnte da oben anknüpfen, habe weitergemacht. mhm, Danach habe ich mit Kosmos gesprochen, mit dem Verlag Kosmos. Die ja, hatten großes Interesse an diesem Projekt und hatten mich gebeten, dort zu schreiben. Und als das gute Stück fertig war, hatten die eine letzte Konferenz. Es ging einfach um Verkaufszahlen. ja, Und da ist das Buch durchgefallen, aus dem einfachen Grunde, also O-Ton von Kosmos, die konnten sich nicht vorstellen, dass im ersten Jahr 3000 Stück davon über den Ladentresen gehen. mhm, Und dann ist das Projekt tatsächlich von heute auf morgen in die Tonne gehauen worden. Und dann habe ich natürlich überlegt, okay, wäre eine tolle Sache gewesen. Ich hatte keine Ahnung von Büchern schreiben. Ich habe halt einfach nur Text, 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 Text und habe mich dann, statt einen Heulkrampf zu kriegen und irgendwas gegen die
Wand zu schmeißen, habe ich gedacht, okay, ihr wollt mich nicht, dann könnt ihr mich mal, dann mache ich es eben alleine. Punkt. Dann bin ich ein bisschen durch die Gegend gegurkt und habe Leute besucht, die so etwas schon mal gemacht haben. Das heißt also steuerlich, wie funktioniert das? Wie sind die Gesetze? Was muss ich beachten? Welche Druckerei kann ich überhaupt nehmen? Wer druckt das Ding? Und. Wie ist nachher Vertrieb, Verkauf? Wie kriege ich Werbung hin? Also ich habe im Prinzip total gelernt. Also diesmal überhaupt nicht über die Biene, sondern eben den Vertriebsweg und das Entstehen eines Buches. Und das hat mich total interessiert, das hat mich eingefangen. Und dann habe ich halt einfach gesagt, okay, was die können, kann ich auch, zwar auf ganz andere Art und Weise. Und dann habe ich ein bisschen Geld in die Hand genommen und habe gesagt, okay, ich kann jetzt fürchterlich auf die Nase fallen. Und da ich von Anfang an gesagt habe, ich mache eine Mini-Auflage, das heißt, ich mache 100 Stück. Ja. So, das war ein Schweinegeld. Und dann habe ich einfach gesagt, also wenn das Ding jetzt in die Hosen geht, das tut richtig weh, aber dann habe ich Weihnachtsgeschenke für 100 Leute. Sehr gut, ja. Naja, so ist der Beginn und okay, also ich habe die Zahl überschritten im ersten Jahr, was den Verkauf anbelangt. Ich habe alles selbst in die Hand genommen, mit Werbung, mit allem drum und dran. Und das Buch ist fantastisch angekommen, weil das unheimlich in einen Bereich geht, wo es, wie gesagt, da war eine Marktlücke, schlicht und ergreifend. Ich hatte zwischendurch, habe ich Milli Fiera kennengelernt, das große Portal Bienen macht Schule, bin dort mehrfach gewesen, auch als Dozentin dann. Und dadurch hast du einfach gesehen, ey, da geht was. So ist das entstanden. Und letztendlich aus dem Bereich, dann habe ich eben weitergemacht, um dann quasi, also die Schulimkerei ist quasi die Hardware und das ist die Software. Ja. Wie funktioniert das mit dem Kind wirklich? Und es gibt ja so viele Leute, die gerne mit Kindern imkern möchten, nicht nur die eigenen, sondern auch vielleicht einen kleinen Bereich jetzt im Kindergarten oder wie auch immer mit kleinen Projekten. Und es ist eigentlich unheimlich simpel, aber du brauchst halt Erfahrung, damit du sagen kannst, was wie tatsächlich funktioniert. Wie sind die Gesetze? Was sind Gefahrenmomente? Wie lange kann so ein kleiner Rotzlöffel dir zuhören und weiß der Kuckuck was? Also das ist einfach wirklich ein echter Leitfaden, um die Leute an die Hand zu nehmen und zu sagen, guck mal, nicht jeder muss denselben Fehler machen, was ich gemacht habe, sondern guck mal, so funktioniert's. Und es ist, also im Moment, geh irgendwo ins Internet und guck unter Schulimkerei, da findest du meinen Namen. Ja, ja. Vertreibst du das dann immer noch selber jetzt oder Ja. kann man das inzwischen kaufen irgendwo? Du kannst es immer kaufen, klar, aber du landest immer auf meiner Seite. Das meine ich aber, du. Ja, klar, ich vertreibe es alleine. Es gibt es tatsächlich über Holtermann. Holtermann ist der einzige, dem ich gestattet habe, das in seinem Sortiment zu haben. Und da Holtermann nicht doof ist, vertickt er das Buch natürlich auch. Ja. Aber es hat nach wie vor keine ISBN. Es ist nicht im Buchhandel gelistet mit Absicht. Das hat geldliche Gründe, weil der Buchhandel von vornherein einen Erlass von 40% sich erkämpft hat. Und das kannst du privat nicht halten, das geht nicht. Das glaube ich. Wie lang dauert sowas, bis so ein Buch entsteht? Ich meine, du hast unheimlich viel Erfahrung und hast wahrscheinlich Material und Bilder und so weiter, Ja. aber trotzdem, ist das ein halbes Jahr, 3 Monate, 3 Jahre? Länger. Ja? Also das erste Buch hat, glaube ich, 5 Jahre gedauert. Boah. Und im besten Fall schaffe ich die Texte innerhalb von einem Jahr und dann kommt noch mal ein Jahr obendrauf. Du musst fotografieren, du musst Genehmigungen einsammeln und. Also ich würde sagen, so zwischen 1 und 2 Jahre brauchst du schon, wenn du weißt, wie es funktioniert. Wahnsinn. Also wenn Leute ihre Ideen mal zu Papier bringen wollen, vorher dran denken, dass das nicht mal eben so ist. Ja, also vor allen Dingen, wenn es in die Richtung geht, dass ich wirklich eine Kleinauflage machen möchte. Ich möchte es selber machen. Also das ist schon eine Hausnummer, schlicht und ergreifend. Ja. Und da sind so viele Stolperfallen drin, wo du auch richtig eins auf den Keks kriegen kannst, weil du da irgendwelche Regularien nicht eingehalten hast. Und dementsprechend ist das ist echt wichtig. Steuerlich musst du dich als Schriftsteller oder als Autorin dann eben anmelden. Du musst natürlich für jedes Buch absetzen, das ist ganz klar. Und alleine das ist echt aufwendig, muss man einfach sagen. Ich mache das auch alles alleine und gar nicht mal darum, weil ich jetzt geizig bin oder irgendwas, sondern dadurch, dass das so vielschichtig ist, es gibt kaum einen, der sich mit dieser Materie so auskennt. Das ist das Problem. Das ist schwierig. Ja. Kann ich mir vorstellen. Das ist wahrscheinlich dann auch so ein bisschen nicht der Gedanke dahinter, dass du vielleicht nicht primär sagst, okay, das mache ich, damit auch Geld verdient, sondern weil du so viel Wissen hast,
was andere Leute überhaupt sonst keine Chance haben, da dran zu kommen. Und es gibt so viele Schul-AGs und Imkereien, die irgendwie was machen wollen. Ja. Kann ich schon nachvollziehen, ja. Also es ist einfach, ich gebe ja auch wahnsinnig viele Kurse. Ich reise durch ganz Deutschland, normalerweise im Moment natürlich weniger, Mhm. aber ich bin ja auch als Dozentin im Landesverband Schleswig-Holstein, also oben in der Imkerschule in Bad Segeberg. Mhm. Und allein durch das Kursgeben, da lernst du auch so unglaublich viel noch dazu. Und es ist einfach so eine Sache. Also, ich finde es immer toll, wenn Leute klüger werden, weil Ja. sonst brauchen sie nicht in meine Kurse zu kommen. Und dieses Tuschel, Tuschel, Tuschel und ich verrate dir das nicht und sage dir das nicht, das ist einfach nicht meine Art. Ja. Also, ich liebe die offene Diskussion und wenn da jemand sitzt und sagt: „Wissen Sie was, Frau Westphal, was Sie da erzählen, ist Blödsinn“, dann lasse ich mir auch gerne erzählen, warum das Blödsinn ist, Ja. weil ich Ja. vielleicht aus der, Linie noch gar nicht beobachtet habe. Vielleicht hat er ja recht, kann ja sein. Dann habe ich Ja. wieder was dazu gelernt. Ja, das ist oft so, ne? Das ist einer der Gründe, warum ich dieses Format hier gestartet habe, weil Imkerei Ja, ist cool. nicht schwarz oder weiß. Es gibt Ne, ne, viel ne, es gibt überhaupt nicht. halt genau, es gibt nicht das beste Format, es gibt nicht die beste Riemchengröße. Es gibt immer 'n Grund, warum man irgendetwas gemacht hat. Ja Und hinterher klar. stellt sich heraus, ob's gut war oder nicht. Und vielleicht gibt's dann auch Gründe, warum man wechselt oder nicht wechselt oder so. Aber viele Leute gehen einfach imkern einfach, fernab von der Diskussion, welche Beute jetzt die beste ist. Und die machen das einfach, die verdienen damit meist ein bisschen Geld und es funktioniert. Und das ist eigentlich die Idee. Mit solchen Leuten möchte ich sprechen. Und du verdienst nun Geld auch rund um die Biene. Finde ich super. Du hast ein Buch geschrieben, Imkern für Frauen. Ja, cool. So, ja. Jetzt frage ich mich ja, geht das um Hebetechnik oder? Also die Schuhe da oben, ja, Ja. die sind von meiner Tochter. Wir Ah mussten ja, da irgendwie 'n Klischee bedienen, das war uns wichtig ja. und 'ne Prada-Handtasche hatte ich nicht, also mussten diese High Heels da rein. Erzähl uns ganz kurz, was ist Ähm, die Ist Idee? ganz einfach. Also letztendlich, das ist 'n super Imkerleitfaden. Das heißt also von null auf, ich kann imkern. Ich Mhm. begleite die Damen das ganze Imkerjahr und von mir aus auch noch das zweite. Es ist recht abgespeckt, weil die meisten Imkerleitfäden, die sind mir zu fett. Da ist zu viel Ja. dabei, wo noch kein Anfänger was mit anfangen kann. So, ich habe den ersten Frauenkurs in Deutschland geleitet. Das war eine Wette in unserem Verein und ich habe gesagt: „Ey, wir veralten, wir brauchen junges Blut und wir brauchen Frauen. Ich Mhm. möchte gerne einen Damenkurs machen.“ Und da haben sich die ganzen Herren natürlich schlapp gelacht und haben gesagt: „Okay, komm, wir machen eine Wette.“ Und dann meine ich: „Okay, erzähl.“ Und dann, wie gesagt, die wetten, dass sich da 3 Leute, 3 Frauen anmelden. Dann 3. habe ich gesagt: „Okay, ich mache das auf eure Kosten, setze es in die Zeitung, bewerbe das.“ Es haben sich 84 Frauen angemeldet. Ja. Und gut, das haben wir dann ein paar Mal gemacht. Unser Verein ist super aufgestellt, total verjüngt, viele Familien, viele Frauen drauf. Mhm. Und daraus ist dann natürlich irgendwann dieses Buch entstanden. Was ist die Besonderheit an dem Buch? Ganz klar, wie du weißt, Frauen ticken anders. Ja? Es ist komplett anders. Und Mhm. aus der Sicht ist es geschrieben. Das heißt, wenn ich schreibe, die Wabe nebelfeucht einsprühen, dann weiß jede Frau sofort, was damit gemeint ist. Ja. Eine Frau hebt anders und eine Frau hat unglaubliche Probleme, sich zu entscheiden. Das heißt, wenn sie eigentlich sicher ist, etwas zu machen und Mhm. arbeitet an den Bienen und macht das genau so, macht sie 'n Deckel drauf, dann läuft sie nach Hause und ruft ihre Freundin an, ob das richtig ist, was sie jetzt gemacht hat. Und dann dackelt sie zurück und verändert wieder was. Das ist so ein ganz großer Klassiker. Ja. Also, ich versuche auf diese Dinge einzugehen. Ich kenne es selber und dementsprechend versuche ich die einfach so ein bisschen auf den richtigen Weg zu bringen. Schön, cool. Also, ich habe auch starke Männer, die haben sich dieses Buch gezogen und sind damit gut klargekommen. Also, Ja, es gibt ja. Ich glaube, das mit dem Entscheiden ist nicht nur 'n weibliches Phänomen. Also, ja, aber ganz, eine ganz Frau eine Frau ist verwirrt. Eine Frau ja, ist immer verwirrt und hat immer Angst, dass sie falsch entschieden hat. ja. Ihr Männer, ihr macht das, haut 'n Deckel drauf und sagt: „Ist gut.“ War die beste Und Entscheidung. richtig, genau. Und kein Gedanke mehr des Zweifelns im Kopf, geht nach Ja, Hause, trinkt Bier, wunderbar. So. super. Ich habe vorher noch 'n bisschen gefragt, was ich dich noch also, was andere Leute, so meine Imkerkollegen, meine WhatsApp-Gruppen und so, mit denen ich spreche, und die haben gesagt: „Frag sie doch bitte mal nach der Bienenkugel.“
du hast ein Buch über die Bienenkugel geschrieben. Jetzt werden wahrscheinlich alle die Hände über den Kopf zusammenschlagen und nein, jetzt, ne, Jan, fang nicht an mit sowas. Ich dachte, das wäre hier für Imker und so. Aber du wirst uns ja hoffentlich jetzt nicht erzählen, dass das die Zukunft ist, mit der wir alle Wabenhonig ernten. Aber erzähl uns, wie ist dazu gekommen? Hast du dich dafür interessiert oder ist das an dich herangetragen worden? Also es ist alles ganz einfach. Ja? Ja. Der Andreas Heidinger hockt in Dachau bei München und hat 2005 mit Herrn Tautz ein Projekt gestartet, das hieß Hobbos. Ja. Und die haben Schulen gesucht, die die Bienenkugel nehmen und sie quasi experimentell beimkern. Okay. Das ging in erster Linie darum, es sollte getestet werden, ob das Imkern in der Bienenkugel überhaupt möglich ist. Wir waren quasi die Ersten, die diese Kugel bekommen haben und sollten sie auf Herz und Lunge prüfen. Und der zweite Part waren Messungen von der Uni Würzburg, Datenübermittlung und. Und so ist das entstanden eigentlich. Und wir hatten die Bienenkugel, ich glaube, 8 Jahre stehen. Wir haben sie durchweg besetzt gehabt. Ich habe mittlerweile 2 eigene. Ich bin mit dem Andreas Heidinger sehr befreundet. Wir sind viele, viele Jahre auf vielen Messen zusammen gewesen. Ich bin komplett überzeugt, aber ich habe Magazinbeuten bei mir zu Hause in Holz. Ich arbeite auf Holz, Segeberger Größe. Und ich habe auch einen hohlen Baumstamm, ich habe eine alte Bauernbeute, ich habe eine Goldsbeute und ich habe eben auch meine Bienenkugeln. Also ich fahre mehrgleisig, weil mich nicht nur die Imkerei interessiert, sondern eben auch die Biene als Insekt. Und dementsprechend habe ich schon immer ein bisschen rumgeforscht. Ich sehe das aus anderen Augen. Ich versuche einfach zu gucken, wie geht es der Biene eventuell besser. Ja. Und von daher fand ich dieses Projekt Bienenkugel super, muss ich ganz ehrlich sagen. Also nur ganz kurz, ja, für die, die nicht wissen, was Sache ist, von wegen mit Wabenhonig und überhaupt und so, das ist die Bienenkugel, ich habe es ja eben gerade gezeigt, ich bin ein großer Modellbauer übrigens, hat oben eine Öffnung und in der Honigzeit wird eine normal große Zarge oben einfach als Honigraum aufgesetzt. Ach, das wusste ich auch noch nicht. Siehst du? Ja. Hast mal Undine gefragt. Ja. Und dann kannst du eben ganz normal deine Waben schleudern. Das ist der Trick an der ganzen Sache. Also es ist letztendlich einfach nur ein fast geschlossener Raum, weil unten auch geschlossen ist und dementsprechend gibt es da ein Mikroklima und wir konnten da zum Beispiel auch Versuche durch die Einsiedlung mit dem Bücherskorpion machen. Ja. Darum ging es. Ich sehe es überhaupt nicht so, dass das die neue Art zu imkern ist. Überhaupt nicht. Ich finde, es ist eine super Alternative und jemand, der ökologisch so ein bisschen angehaucht ist, für den ist es eine Möglichkeit. Ja? Aber es wird immer sehr spezielle Imkerschaft treffen. Es ist ja schon allein des Preises, weil eine Bienenkugel kostet fast 500 €. Ja? Und das kannst du den Leuten nicht aufs Auge drücken, die einfach nur mal eben so anfangen wollen zu imkern. Ja. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, wenn ich das so im Verhältnis setze, ja, die Bienenkugel funktioniert, Punkt, ich weiß es. Ja. Und die Bienenkiste zum Beispiel ist extrem schwierig. Ja. Ich habe in meinen Kursen immer wieder Leute, die wollen mit der Bienenkiste anfangen und ich versuche sie immer davon abzubringen. Nicht, weil ich die Bienenkiste ablehne, nein, aber ich sage ihnen immer, fangt bitte mit der Segeberger Beute an und wenn ihr das Imkern drauf habt, dann könnt ihr euch eine Bienenkiste daneben stellen, weil dann wisst ihr, was Sache ist. Ja, ich verstehe das. Das ist total Spaß, glaube ich, wenn man... Ich habe gerade die letzten Tage ein bisschen geguckt und überlegt, ob ich mir so eine Top-Hive-Bar dann nochmal hinstelle, einfach aus, wie du schon sagst, ne? Genau, und einfach mal ein bisschen zu beobachten und alles da. Ja, ich verstehe das total und ich glaube auch, dass es wie du schon sagtest, einen Markt gibt für Leute, die nicht großartig daran interessiert sind, eine Tonne Honig im Jahr zu schleudern und zu verarbeiten, sondern die gerne 1, 2 Bienenvölker im Garten zugucken würden und dann natürlich, ne, aber auch dementsprechend mit guter imkerlicher Praxis führen und nicht sich selbst überlassen, sondern da auch ein bisschen Lust dran haben, da reinzugucken und dafür zu sorgen, dass es den Bienen gut geht und nicht Darwin sein lassen und die sterben lassen und so. Das wollen wir ja nicht. Nein, also mir geht es letztendlich in erster Linie um die Ausbildung, weil das ist für mich einfach Grundlage, das muss sein.
Ja. Und vor allen Dingen die ganzen Herrschaften, die meinen, sie müssen die Welt retten. Ähm, ja, ich finde Ja, ja, wirklich, ja. ich bin auch eine der Befürworter, dass man sagt, es muss so eine Art Fahrprüfung für die Bienenhaltung geben. Ja, Ja? Wäre ich sofort mit dabei. Schlicht und ergreifend. ja, ja. Ja, finde ich auch. Ich selber habe nie einen Imkerkurs gemacht, habe, als ich mich dafür interessiert habe, ähnlich wie du, alles gelesen, was ich irgendwie in die Hände bekommen habe, habe so viel, und ich hatte noch keine Bienen und ich habe irgendwie ein Dreivierteljahr damit verbracht, nur zu lesen und zu lesen und zu lesen und der Imkerkurs war voll und der fürs nächste Jahr war auch voll und ich wollte nicht 2,5 Jahre warten, so, und dann habe ich gesagt, dann probierst es. Hat ganz gut geklappt. Ähm, aber ich stimme dir dazu. Man darf da nicht immer so von sich selber auf andere schließen. Wie du schon sagst, oft stehen die Anfänger davor und wissen nicht, Naja, war das ich jetzt habe richtig? Leute, Soll ich? Ja, ich habe Leute bei mir im Kurs, also die wissen noch nicht mal, was eine Biene ist. ja. Die haben den Gutschein geschenkt bekommen für 'n Kurs und dann geht's los, Ja, ne? ja, Mhm. natürlich, Ja, genau, ja, genau. Und die würden am liebsten gleich einkaufen, sich das Zeug in den Garten stellen und dann, ja, keine ja. Ahnung, weiß ich Ja, ja, nicht. das ist nicht richtig, das stimmt. Bevor wir das Buchthema abhaken, du hast 'n neues Buch, was bald rauskommt, stimmt das? Ja, ja, im E März. Erzähl uns. Diesmal mit Verlag. Ja, tatsächlich, diesmal mit Verlag. Ist Ja. allerdings schon meine zweite Verlagsarbeit. Ich habe Ah, schon eins rausgebracht, das ist dieses hier, das nennt sich Entdecke das Imkern. mhm, Das geht aber wieder ganz stark in die Schulrichtung, weil es ist ein Selbstleseheft für, ich würde sagen, 8- bis 10-Jährige. okay. Und das ist auch ein Kleinverlag gewesen, das war Autumnus. Mhm. Und die hat mich mal angesprochen und hatten gefragt, ob ich Interesse hatte. Und dann habe ich gesagt, na okay, ich weiß jetzt, wie man Bücher macht, aber ich kann ja auch mal alles aus der Hand geben und dann Ja. schauen wir mal, was da rauskommt. Ist was ganz Kleines, harmloses gewesen. Und das, was jetzt auf den Markt kommt, ist eine etwas größere Nummer. Das ist jetzt vom Ulmer Verlag. Mhm. Und ich bin vom Ulmer Verlag letztendlich auch angeschrieben worden, ob ich Interesse hätte, einen ökologischen Imkerlehrgang rauszugeben. Das Ja. heißt also wirklich für Einsteiger. Und das Problem an der ganzen Sache, was ich nicht so ganz einfach fand, war dieses Ökologische. Ja? Mhm. Das ist eigentlich nicht fassbar, weil wenn das, was ich mache, ökologisch ist, was ist dann das, was die anderen machen? Ja? Ja. Also, aber es musste da irgendwie mit rein. Und deswegen habe ich gesagt, okay, mache ich. Wenn ihr das als ökologisch empfindet, dann ist es super. Dann lasst uns das so machen. Und ja, wieder schreiben, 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 schreiben. Wirklich sehr gute Bilder und Mhm. dann geht das stundenlang. Also es ist auch so spannend, mit Verlagen zu arbeiten, vor allen Dingen, wenn man einen tollen Lektor kriegt. Also das ist genial. Ja. Also wenn du da wirklich einen netten Mensch an deiner Seite hast, also ich habe da die Renate Frank erwischt, die wird das hier nicht hören, aber die ist einfach so großartig. Also wir haben so einen Spaß gehabt. Wir kennen uns Schön. nicht, wir haben uns persönlich nie getroffen, aber es ist einfach eine Freude, so einen Menschen kennenzulernen. Und die hat für das Geo tolle Artikel auch über Tauts und dergleichen geschrieben. Also Ach, das cool. ist eine Eine sehr Frau vom kluge Fach. Frau und Ja. ja, vom Fach großartig. Ja, und dieses Buch kommt im März raus. 11. März ist es, glaube ich, gelistet. Mhm. Und ich bin selber total gespannt. Ich habe es jetzt erst als Umbruch in der Hand gehabt. Das heißt also, das ganze Buch auf großen Blättern und dann darfst du dich da durchackern und alle Fehler noch suchen und bestätigen Ja. mit Unterschrift und. Und wie das Buch wirklich dann in der Hand liegt, Hast du keine noch nicht Ahnung. gesehen? Ah, cool. Nein, nein. Du Und das kriegst geht dann über 'n Buchhandel oder kann man das auch bei dir bestellen? das ist tatsächlich über den Buchhandel. Das Mhm. Buch ist dann gelistet. Das ist, wenn du als Autor etwas rausbringst über einen Verlag, dann kriegst du nach Abverkauf der Bücher, nach einem Jahr, kriegst du quasi dann eine Gutschrift von dem Verlag. Das wird vorher ausgehandelt, wie viele Mhm. Prozentpunkte und. Und dann bekommst du das quasi, ja. Okay, Mhm. cool. Also Ja, um Geld zu verdienen mit Büchern, ähm, musst du schon ein Bestseller werden und so ehrlich? richtig Schlonzenromane schreiben oder Das Harry Buch muss Potter sehr, sehr erfinden. teuer sein, ja. Ja, aber da gibt's ja auch große Unterschiede, ne? Ja, Das Buch vom Kollegen Häufel zum Beispiel mit Versand liegt auch irgendwie bei 45 Euro. Das ist auch schon 'ne das ist das ist schon eine schon 'ne richtige Nummer, da ja, hm, ja, aber soll ja auch gut sein, so. Ich habe es ja. selber noch nicht gelesen.
Dann lass uns mal über deine Tätigkeit an der Imkerschule in Bad Segeberg sprechen. Ja. Ähm, du unterrichtest, also ich habe den Lehrplan gesehen für dieses Jahr und du unterrichtest von Grundkursen über Met herstellen, über Kosmetik, über im Prinzip alles quer durch die Bank weg. Was ist dir, auch wenn du es schon ein bisschen angerissen hast, was ist dir wichtig, was du den Schülern vermitteln möchtest? Also sollen sie ein Rezept haben, nach so imkert ihr, damit übersteht ihr das erste Jahr, die Völker werden zu 90% nicht sterben und dann geht es irgendwie weiter? Oder probierst du den Leuten zu sagen, die Biene funktioniert so und so, daraus müsst ihr euch jetzt die Schlüsse ziehen und sagen, was ist für mich das Richtige? Möchte ich mit Ameisensäure arbeiten? Möchte ich nicht mit Ameisensäure arbeiten? Möchte ich dies? Möchte ich das? Wie planst du sowas? Ähm, ich habe ja eine gewisse Vorbildung durch die Schule. Hm, Und also der wichtigste Aspekt überhaupt, ähm, wenn du da vorne stehst, du musst die Leute begeistern. Du musst Aufmerksamkeit erwirken und du musst Freude verbreiten. Das heißt, da muss eine gute Grundstimmung erstmal herrschen, weil wenn du einen Kurs erwischt, wo du nach 10 Minuten einschläfst und mit dem Kopf auf die Tischplatte knallst, es ist so widerlich. Ich leide jedes Mal. Ich bin ja viel auf Weiterbildungen. Und wenn ich dann eine erwische, die so gar nichts ist, dann weiß ich, wie sich die Leute fühlen in Kursen, wo genau sowas passiert. Also das ist grausam. Und ich habe im Prinzip, biete den Leuten einen großen Raum an. Das heißt, ich versuche allgemein zu lehren und trotzdem aufzuzeigen, was gut funktioniert, was sich bewährt hat, aber was es auch anderes gibt. hm. Also ich habe zum Beispiel jedes Mal meine kleine Bienenkugel mit dabei. Ich habe auch jedes Mal meine anderen Modelle dabei, weil die Interesse im Moment, es geht der Hang im Moment dahin, auch andere Beutenformen zu akzeptieren. Und dementsprechend kann ich auch immer wieder rüberspringen und sagen, guck mal, das gibt es auch noch, aber da gibt es folgende Dinge, die beobachtet oder beachtet werden müssen. Das ist wichtig. Hm. Und ich bin natürlich fernab von dieser hohen Produktivität. Also wenn ich sehe, dass bei mir jemand im Kurs sitzt, der schon die Dollarzeichen in den Augen hat, weil er ausrechnet, wie viel Honig er gewinnen kann, Ja, noch nie ein Volk gehabt, aber schon mal dick Cash machen, den versuche ich da auch so ein bisschen wieder runterzuholen, so nach dem Motto, also vielleicht erstmal so ein bisschen Grundlagen und dann, ja, mein persönliches Problem ist, ich bin ja auch Sachverständige und ich bin auch im Bereich der Gesundheit unterwegs und ich sehe einfach zu viele tote Völker. Das ist ja, so mein Anliegen. Und das möchte ich versuchen zu vermeiden, indem ich die Leute unterstütze. Also zum Beispiel ohne Scheiß, jeder, der bei mir im Kurs saß, kriegt meine E-Mail und darf mich anschreiben, persönlich privat. ja. Also meine Telefonnummer kriegt keiner, weil ich bin nie da. Und alles über E-Mail geht. Überhaupt Mhm. gar kein Problem. Das ist super, weil ich finde es immer toll, wenn die Leute sich mal melden, auch wenn das erst 1,5 Jahre später ist, völlig egal. Es gibt natürlich immer wieder diese Barriere. Ich sage den Leuten immer, geht in 'n Imkerverein, weil da Ja. habt ihr das nötige Know-how. Und dann kriege ich natürlich Geschichten zu hören, das sind nur alte Männer und da fühle ich mich nicht wohl. Und ich habe nur gefragt, welches Maß ihr habt und dann bin ich schon fast gegen die Tür Ah, geprallt. ja, ja, ja. Ja, wie kann man sowas nur fragen? Und oh Gott, das finde ich wahnsinnig schade. Ja, Und dann gebe ich den Leuten natürlich immer auf den Weg mit, okay, ihr müsst ja nicht regional in dem Verein sein, dann geht woanders hin. klar. Es gibt Klar. tolle Vereine. Also Ja. ich setze auf Information, schlicht und einfach. Auf Fakten, Tatsache, Information. Ich versuche den Leuten die Angst zu nehmen und bei mir im Unterricht gibt es keine dummen Fragen. Ja, Jeder darf alles fragen. okay. Aber das heißt, du probierst den Schülern mitzugeben, Grundwissen, wie funktionieren Bienen, was machen Bienen, wenn ich das und das mache, wenn ich diesen Eingriff vornehme, passiert das und ihr müsst dann nachher entscheiden, ob das richtig ist oder nicht und müsst vorher entscheiden, macht das Sinn oder nicht. Wenn du gerade Imkervereine ansprichst, ich selber arbeite gerade an so einem Vortrag für, ne, auch für Imkervereine und so. Da geht es um moderne Betriebsweisen und den Spruch, das machen wir schon immer so. Äh, Ja, schön. Genau das, was du sagst, der Hintergrund, du kriegst was vermittelt, ein Wissen und dann sprichst du mit deinem Paten darüber und der Pate sagt: „Das ist Quatsch, ne? Wir machen Mhm. Ameisensäure auf ein Schwammtuch, das machen wir viermal, das funktioniert schon seit 30 Jahren. Jetzt komm, hör mir auf mit irgendwelchen Dispensern oder sonst was oder irgendwie
So, und das kann man ja weitertreiben. Wenn dann dein Partner sagen würde: Hör mir auf mit Dadant oder sonst was, ne? Hinterbehandlungsbeuten ist das Wahre.“ Irgendwo, da wird ja jeder sagen, irgendwo in der Mitte müssen wir jetzt mal einen Punkt setzen und sagen, so, das ist moderne Imkerei, das macht Sinn und das ist irgendwas, was wir vielleicht früher so gemacht haben, aber da muss man sich dann irgendwann mal nicht von verabschieden, aber zumindest mal schauen, ist das noch sinnvoll, das heutzutage zu machen oder nicht? Also ich, Wie? ich mag grundsätzlich keine Modewellen. Ja, Die lehne ich ab. ja, Also wenn wieder irgendwie so eine tolle Idee entsteht und jeder springt da sofort drauf, das finde ich hochgradig gefährlich. ja, Vor 2 Jahren fing das an mit dem geteilten Brutraum. ja. Auf einmal waren alle der Meinung, sie müssen geteilten Brutraum machen. Und das ist ein hochkomplexes Thema. Und ich kann keinen Anfänger das zutrauen, sofort mit einem geteilten Brutraum anzufangen. Das geht nicht. Es Du meinst funktioniert einfach du nicht. meinst ungeteilt mit Schieden und Dadant und so? Genau, Ja, mit ja, ja. Sheet, Mhm. genau. Ja, Also mit 1,5 Maß Brutraum und ja, dann eben auch Sheet. Und das Problem ist einfach, dass die Anfänger natürlich überhaupt nicht wissen, wie beurteile ich die Volksgröße, wann weiß ich denn, wann ich Raum geben muss, wann weiß ich, wann ich einschränken muss und. Das wissen die Anfänger nicht. genau. Und dementsprechend habe ich auch also ganz, ganz lange immer darauf hingewiesen, also lasst die Flossen davon, weil ihr werdet einfach von hinten überrollt. Das kriegt ihr nicht gebacken, es sei denn, du hast einen Paten an der Hand, der das schon ein paar Jahre macht und kann dich einweisen. Dann ist alles okay. Ja, Aber alleine einkaufen, hinstellen und dann machen, geht nicht. ja, ist schwer. Das Und das glaube ist ich. eine echte Modewelle gewesen. Ja, ja, ja. Es sind so viele Leute umgestiegen und es war ein unglaublicher Wahnsinn. Und dann allein das Umstecken der Rähmchen, ja, von Mhm. Normalmaß auf 1,5, was die alles gemacht haben, ja, mit Anpackern und Absägen Ja, und ja, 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 ja. ah, Wahnsinn, Wahnsinn. Ja, ich weiß nicht, ob du die Folgen vorgesehen hast. Ich hatte einen Gast in der vorletzten Folge, der stellt auch um von Deutsch Normal 1,0 auf 1,5 und der Hm, macht jetzt im nächsten Jahr dann bei 100 Völkern Brutentnahme und wow, Kunstschwärme und zieht einmal komplett um. was Da ein gehört, Beispiel. da gehört einiges zu, ne? Also Vorbereitung, Know-how, auch gewisser Mut. Ach Äh, ja. ja, schon nicht ohne. Ich kann das verstehen. Wobei ähm, ich, ich persönlich glaube, dass es den Bienen, dass man in allen Beuten gut imkern kann. Das hat jeder so seine Vorzüge, Wenn seine, du gut imkern kannst, ja, kannst du überall gut imkern. Das ist der Schlüssel, das, absolut. genau, Es das gibt denke ich kaum ein auch. System, wo man wirklich sagen kann, das ist Bruch. Also mir fällt jetzt spontan nichts ein, wo ich sagen würde, funktioniert nicht. Eben, Also habe ich noch nicht gehabt. ja, ja, Und eben, wenn du es kannst, dann kannst du es. Schlicht und ja. einfach. Ja. Und das ist so auch der Spirit, den du dann wahrscheinlich den Leuten vermittelst und sagst, ihr müsst lernen, ihr müsst das verstehen, ihr müsst euch darüber im Klaren sein, was ihr an den Bienen macht. Und dann ist Ja. es völlig egal, wie ihr, in welcher Beute ihr imkert oder wo die Reise dann später mal hingeht, oder? Ich finde, die Leute, die sollen sich ihrer Verantwortung dem Insekt gegenüber bewusst sein. Ja, Weil das ist kein Wegwerfartikel. Eine ja, Biene ist ein Lebewesen und es empfindet auch Leid und Freude und weiß der Kuckuck was. Und da gehört eine Menge Respekt dazu. Und geht gar nicht. Einfach Bienen, okay, na, dann bin ich halt im nächsten Frühjahr bienenfrei, macht ja nichts, dann kaufe ich mir einen neuen Ableger. ja, Also geht gar nicht. nein, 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 das kann ich verstehen. Gerade wenn du als BSV irgendwie schon so viel gesehen hast, dass. Ah, warst du mal bei so einer Sanierung dabei? Ja, ja, Wie, mehrfach. ich Gott sei Dank noch nie, aber Was? nee. Hey! Ich bin Das auch ist froh, also nee, helfen große natürlich, Party. ja, helfen Nein, natürlich also gerne, aber ich bin froh, wenn ich drüber rumkomme, dass zumindest in meiner Nähe. nein, also absolut ohne Frage. Also ich bin äh, Guido Eich, Ja, toller Typ, absolut super Kollege. Also wir quatschen ja, häufig, wenn wir uns sehen. Und eine Sanierung mal mitzumachen, finde ich dringend notwendig, weil dann weißt du, wie es funktioniert. ja, Ich bilde ja aus. Ich muss erzählen können, wie das aussieht und wie es funktioniert und. Ich bin jedes Mal dabei gewesen, ohne selbst betroffen gewesen zu sein. Das war ja, der sehr große gut. Vorteil daran. Das heißt, ich konnte helfen und konnte lernen und konnte beobachten und konnte sehen und fand das alles total spannend. Aber es war auch ein cooler Kreis, der sich da zusammengefunden hatte. Ja. Ähm, ist natürlich blöd, wenn du sagst, es hat Spaß gebracht. Aber Ja,
Ja, sorry. Nee, aber ich verstehe, was du meinst. Wenn es eine gute Truppe ist und das Ja, alles funktioniert hinterher, dann ist natürlich auch ja. schön. Mhm. Ja, cool. Ähm, wie ist denn so das Verhältnis zu Guido Eich oder zu den anderen Dozenten und die auf kennt ihr euch untereinander? Quatscht ihr ab und zu mal so außerhalb von Messen oder irgendwelchen Ja, ja, Veranstaltungen? logisch. Ja? Absolut, absolut, absolut. Also, man trifft sich auf jeden Messen, das ist klar, weil Mhm. auf jeder Messe sind alle, ist einfach so. Ähm, in Segeberg werden sehr häufig andere Dozenten von anderen Landesvereinen eingeladen. Also, von Ja, daher habe ich da viele Kontakte. Ähm, jedes Buch, was ich geschrieben habe, hat ein Vorwort. Ich habe den Herrn Böcking dabei, ich habe ja, den Herrn Tautz dabei, ich habe den Guido Eich dabei, viele andere. Und auch das ist unter Kollegen, fragst du einfach. Und das Schönste war Jürgen Tautz. mhm, Das war ganz am Anfang, da habe ich ihn kennengelernt und dann habe ich ein paar Jahre später das Bienenkugelbuch geschrieben. Und da hatte ich aber noch eine andere Anfrage und der hat mein Skript auf einer Bahnreise gelesen und hat mir am Abend sein Vorwort geschickt. Wahnsinn. Es finde ich so irre. Einfach Ja, mal so, nur mal kurz angefragt, nur mal bitte gesagt und zack kam das Ding rüber. mhm. Unfassbar. Also das finde ich so wunderschön, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich habe auch das Gefühl, also mit allen Leuten, mit denen ich, jetzt gesprochen habe und auch im Vorwege gesprochen habe, auch ganz viele Leute, die gesagt haben: „Jan, finde ich gut, was du machst, aber mit mir bitte nicht. Ich möchte nicht vor die Kamera und so.“ Äh, Ich habe ganz viele tolle Leute kennengelernt, hat super Spaß gebracht. Und ich habe das Gefühl, Imkern ist 'n Stück weit eine große Familie. Man unterhält sich respektvoll miteinander, man kann sich austauschen. Aber dann mache ich Facebook oder Social Media auf und denke mir: „Was ist da los?“ Kennst du das auch, dass du irgendwie wo ist da warum streiten Imker so viel über Rähmchen oder Beutenmaße oder Kunststoff oder Holz oder sonst was? Hast du eine Idee, warum, wieso, weshalb? Das hat überhaupt nichts mit den Imkern zu tun. Alles Das klar. erscheint uns nur so. Okay. Geh mal angeln und diskutiere über Schnüre oder Ja, geh mal in die Kleintierzüchtung und unterhalte dich über die Kammgröße eines Hahnes. Also ist genau dasselbe. Also ich sehe das relativ einfach, relativ harmlos. Ich möchte gern mit Menschen sprechen und ich möchte gerne wahrgenommen werden. Und wenn ich eine Frage habe, dann schreibe ich auch an Bieneninstitute in der Hoffnung, dass mir jemand eine Antwort schreiben kann. ja, Und wenn ich dann in irgendeiner Form behandelt werde wie ein Stück Kehricht, da habe ich keinen Spaß dran. Und da hat ja, kein Imker Spaß dran. ja. Man möchte ernst genommen werden. Und egal, ob ich das bin, egal, ob das ein Anfänger ist oder irgendwas, es gehört sich auch nicht, Mhm. muss ich ganz ehrlich sagen. Weil so dieses von oben herab, warum? Ja? Wir sind alles Menschen, wir sitzen alle im selben Boot, egal ob ich Wissenschaftler bin oder ob ich nur einen Hauptschulabschluss habe. Das ist völlig wurscht. Ja, Und dementsprechend, also ein bisschen Respekt nehmen gegenüber, finde ich wichtig, finde ich total wichtig. ja, sehr, sehr gut. Das, finde ich auch. Ich war mal in einem Podcast zu Gast, der heißt „How to Be“, und wir haben über einen Wabenableger gesprochen. Und ich finde, das ist genau so ein Thema. Man kann das sich aus der Praxis und mit ein bisschen Wissen kann man das auseinandernehmen und sagen: „Will man das? Will man das den Bienen so antun oder will man das nicht?“ So, und dann kann man entscheiden, dass es funktioniert, spreche ich niemanden ab, das spreche ich auch Pia Aumeier nicht ab. Aber ob es das Richtige ist und ob man so imkern sollte, das muss dann jeder irgendwie für sich entscheiden, ob man den Bienen das antun möchte. Was lehrst du für Vermehrung an der Imkerschule? Also wir haben das Hauptauge habe ich auf Sammelbrutableger, Ja. weil das ist der Ableger, der am einfachsten zu erklären ist. Mhm. Abzüglich vielleicht als Schwarmvorwegnahme dann ein Flugling Mhm. auch, aber ansonsten eigentlich den Sammelbrutableger, weil damit kommt jeder klar. Ja. Und dann mit integrierter Königinzucht oder mit Zukaufen oder wie? Nein, mit integrierter Königinzucht, Das ist auch weil schon das sind alles so Facetten. Ähm, es geht ja auch häufig in die Hosen, es geht schief und dann gibt es eine Weiselprobe und dann wird daraus eben die Königin gezogen. Das ist meines Erachtens nach der einfachste Weg für einen ja, Anfänger. ja.
Ja, Also aber für die das, Fortgeschrittenen gibt es eine ganz andere ja klar, Möglichkeit, aber wirklich für jemanden, der noch keine Ahnung hat von irgendwas, ja. das ist, Ah, glaube ich, der einfachste Weg. ja, ja. Ja, Sammelbrutatelier ist natürlich auch nicht einfach, wenn du anfängst und hast 2 Völker, Das ne? reicht. Dann, ja, Gar klar, kein Problem. reicht's. Ich meine nur dann, ne? Und dann steht in den Lehrbüchern so, dann machen sie mal 9 Brutwaben rein. Dann, ne? Brauchst du auch keinen Honig mehr erwarten für den Rest des Jahres. Sehr schön. Ja, Ja. aber schön. Gut, freut mich. Ähm, wie geht's jetzt weiter bei dir? Du veröffentlichst das Buch, du machst hoffentlich ganz viele Präsenzkurse, wenn das Corona-Thema endlich vorbei ist. Aber ansonsten Also plant ihr. ich hab im Moment die ganze Anfängerlinie in Segeberg online. Mhm. Ich bin diejenige, die von Segeberg aus die Online-Kurse leitet. Also ich bin den ganzen Januar, also heute, gestern, vorgestern, vorvorgestern, A3 Stunden, teilweise A6 Stunden. Boah. Ich habe meine nächste große Aufgabe, geht wieder in Richtung Mellifiera. Da haben wir eine pädagogische Fortbildung im Bereich von Biene, sprich Schulimkerei, Imker mit Kindern. Das ist ich glaube, das ist in der letzten Woche des Januars und Baden-Württemberg ist sich noch nicht ganz klar, wie sie sich gegenüber mit dem Lockdown verhält. Das heißt, es ist eine schulische Fortbildung von der Behörde gestattet und da sind wir gerade am Überlegen, ob ich anreisen kann oder nicht. Mhm. Weil da sind extrem viele Anmeldungen und die haben ihren ersten Kurs schon online bekommen und die möchten sich natürlich auch untereinander kennenlernen. Ja, klar. Also für mich wäre es im Prinzip nicht das Problem, die haben die Räumlichkeiten, wir können also unendlich viel Abstand gewähren und ich sehe es ein, dass eine Präsenz was ganz anderes ist, als das Ganze online zu machen. Und es würde mich auch unglaublich freuen, wenn ich runterfahren könnte. Mhm. Aber also ich muss ganz ehrlich sagen, ich plane dieses ganze Jahr online. Ist Also ich habe wahrscheinlich die die sichere Technik, Wahl. ja, ich habe die Technik Mhm. und mein großes Anliegen im Moment ist, dass wir die Vereine so ein bisschen fit kriegen. Ähm, Wenn du meinen Kalender vom letzten Jahr gesehen hättest und ich aufgezeichnet hätte, wie oft ich unterwegs war, dann kann man sich vorstellen, wie das jetzt in der Zukunft aussehen wird, weil natürlich von den Vereinen überhaupt gar keine Buchungen mehr kommen. Ja. Das ist logisch. Also wenn ich jetzt wirklich davon gelebt hätte, dann wäre das das Ende gewesen, schlicht und ergreifend. Mhm. Da ich mehrgleisig fahre, kann ich umswitchen und dementsprechend, es betrifft mich nicht so sehr, muss ich einfach mal so sagen. Ich finde es aber unheimlich wichtig, dass die Vereine sich aufstellen und auch akzeptieren, dass man mal einen Dozent einladen kann für einen Online-Kurs und dass das durchaus auch Spaß bringen kann. Ja. Es hat ja überhaupt nichts mit einer PowerPoint zu tun oder irgendwas. Und du hast auch schon gesehen, was ich hier so alles oben an Kasperkram gezeigt habe. Und du kannst dir ungefähr vorstellen, wenn ich Anfängerkurse mache, was hier hinter mir alles steht, was ich Ja, dann ja. auch mal vorne Ich präsentieren habe das kann. auf deiner Website gesehen, ja. Ja, Stunde aufräumen und so. und dementsprechend, ich schicke zum Beispiel auch kleine Päckchen, wo verschiedene Gegenstände drin sind, die wir für diese Stunde dann brauchen. Oder ich mache einen Honigtest, weil ich den Leuten Hausaufgabe gebe und dann müssen die das auch da haben und dann machen wir Mhm. das gemeinsam. Man kann das locker machen, man kann das auch sehr interessant machen. Und ich sehe das einfach so, dass wir dieses Jahr noch mal häufiger darauf zurückgreifen müssen, schlicht und einfach. Ja, ja. Und sonst verlieren wir die Anfänger, sonst verlieren wir unsere Kollegen, weil die treten aus, weil sie sehen, Moment, das kostet das und das, dann kommt nämlich hier der schnöde Mammon, das ist ganz Mhm. verständlich. Und dementsprechend, da muss irgendwas passieren. Ich habe keine Ahnung, wie man es macht, ich weiß es nicht. Aber ich versuche da irgendwie ein bisschen positiv. Ich versuche auch bei anderen Vereinen Anfängerlinien zu führen. Das heißt, ich hoffe, dass ich dort als Dozentin gebucht werde, damit ich dann online einen Anfängerkurs machen kann. Ja. Damit eben diese Anfängerkurse laufen können. Natürlich planen wir alle mit Präsenz, selbstverständlich. Aber wenn es nicht geht, dann geht es nicht. Und ich finde sowas, was wir hier machen, dann noch besser als gar nichts, muss ich ganz ehrlich Ja, sagen. auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Das ist, ja, ist schwierig. Die Altersgruppe ist natürlich dann auch nicht so einfach, wenn Ja, man sagt, so jetzt, ne, alles per Zoom oder per Videokonferenz und ja. so. Und wenn das technisch nicht funktioniert und du hast dafür Geld bezahlt, ist natürlich auch doppelt blöde. Aber nützt ja nichts.
Ich habe auch Was? ältere Herrschaften. Ich habe auch einen ganz alten Herrn aus Amrum gehabt. Mhm. Da hatte das Enkelkind den Computerplatz eingerichtet. Die hatten das Mikro noch an am Anfang und dann hat das Enkelkind gesagt: „Opa, und da drückst du nicht drauf." Sehr gut. Das war so süß. Also, Ja. was jetzt cool ist mit diesen ganzen Online-Geschichten, ich habe Leute in meinen Kursen aus dem Ausland mit dabei. Mhm. Die buchen sich aus Frankreich, aus Italien, aus England mit dazu. Ich finde das so irre. Das sind Leute aus Schweden. Da Ja, fragst du dich: „Wie kennen die mich? Wie haben die mich gefunden?" Zack, sind sie dabei. Das ist so irre das ist cool, ja. und das bringt natürlich Spaß. Das glaube ich. Super, schön. Aber dann hast du ja das Jahr noch was vor. Das ist, das Ja. ist gut, schön. Dann möchte ich mich ganz, ganz herzlich bedanken. War ein ganz tolles Gespräch, hat mich sehr gefreut. Ich verlinke wie immer deine Website, dein Instagram-Account, dein neues Buch, falls man das schon irgendwo vorbestellen kann. Das kannst du schon vorbestellen. Ja, Siehst du, dann im verlinke ich das alles. überall im Internet, Ja. klar, kann man schon vorbestellen. Ja. Und dann sage ich nochmal vielen, vielen Dank Ja, und bis gerne. bald. Alles klar. Mach's gut, war Tschüss. toll. Vielen Dank und Grüße zu euch. Super, danke.